Und zwar, wir fotografieren alle vier leidenschaftlich gern so ziemlich alles Mögliche. Und wir veranstalten auch immer wieder Dia-Abende, wo wir unsere Bildeln herzeigen. Wir haben auch heute wieder ein paar Magazine dabei. Circa 1000 Bildel. Ich glaub, es wird recht interessant, weil zwei von uns waren letztes Jahr auf einer Nordafrika-Expedition. Die anderen zwei waren ziemlich viel auf Familienfeiern und Vereinsfeiern. Aber mehr möchte ich nicht verraten. Ich wünsche euch gute Unterhaltung. Ich tu dabei ein anderes Magazin rein. Moment, ich hol mir noch ein Weißbier. Jetzt kommen die von Nordafrika. Des war in Hammamet, ich wollt ein Weißbier haben, haben sie gesagt, des haben wir nicht. Ja, des war ganz schön blöd, eine Pyramide, eine zweite und eine dritte. Die Pyramiden, die sind nicht sehr verschieden, eine Giraffe und ein Affe, Bianca mit der Waffe. Dü, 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 dü. Dü, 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 dü. Hannes Brüder, ein Mann mit Murat und Marek Serdal haben Schuh mit Erdal. Des war Arabisch, so steht's für Beduine in der Gebrauchsanweisung von seiner Waschmaschine. Auf die nächsten 10, sieht man wenig, hab ich da beim Essen einen Blitz vergessen. Ah, Tante Resi. Der Alois. Nochmal Tante Resi. Ah, halt, da kommen noch ein paar.